06 der Deutschen Reichsbahn war eine der beeindruckendsten Dampflokomotiven, die in Deutschland je gebaut wurden. 1939 entstanden bei Krupp 2 Exemplare, gedacht für den schweren Schnellzugdienst auf langen und anspruchsvollen Strecken. Mit ihrer Achsfolge 2D2, einem mächtigen Kessel und einer Höchstgeschwindigkeit von rund 140 km/h gehörten sie zu den leistungsstärksten Dampfloks ihrer Zeit. Charakteristisch für die Baureihe 06 war ihre elegante Stromlinienverkleidung, die der Lokomotive ein futuristisches Erscheinungsbild verlieh. Eine Version ohne diese Verkleidung hat es im realen Betrieb nie gegeben. Genau hier setzt das neue Märklin-Club-Modell an. Es zeigt die Baureihe 06 in originalgetreuer Umsetzung eines DB-Projekts von 1950 für eine Entkleidung der Baureihe 06 nach Muster der Baureihe 05, erstmals ohne Stromlinienhülle. Eine faszinierende Was-wäre-wenn-Interpretation, die den Blick auf die gewaltige Technik freilegt.